Da, geht rein, liken, teilen, abonnieren, kommentieren und so. Gut. Hallo YouTube. YouTube! Ja. Aha. Alles, was ihr jetzt schreibt, sieht man nachher auf YouTube. Macht kein Seich. Hello, hello. Hallo, hallo! Guten Tag. Grüß euch miteinander. Funktioniert das? Grüß euch miteinander. Hallo? Was läuft? Bewegt Was eure Ärsche. läuft? Swiss Twitch Clips. Viel Spaß. Immer die gleichen Chaties, sind immer die gleichen Streamer. Freeze. Der René, der ist riesig, Mann, der Siech. Übrigens, für die, die es nicht wissen. Riesig runtergefallen, ja. They need another baby. Lu. Oh my gosh, I forgot I have two kids. Dad, I forgot I have two kids. And Das ist natürlich Best schlecht. Mom Award of 2025 goes to Lolita! Ja. Nein, ich hätte mich geheilt. Oh, fick dich. Entschuldigung, Chat, für den Ausdruck. Aber ich. Wer ist das? Wer ist das? Der ist neu, oder? Kennt der jemand? Der Jumping Flame, ja? Chat, für den Ausdruck. Aber ich. Was ist denn das? Nee. Was Egal, wir ist müssen jetzt die das? Story weitermachen da. Ich kann nicht bei jedem Pokémon. Schau jetzt mal, was ist das? Auf was reitet der? Stehen bleiben. Egal, Also, wisst ihr, das ist Pokémon, oder? wir müssen jetzt Schau mal, ist das Pokémon? Könnt ihr euch nicht vorstellen, warum ich das geschissen finde? Das ist ein Pokémon mit einem Rad im Arsch. Wirklich? Nein, ja. in der Story Weiter. weitermachen da. Ich kann nicht bei jedem Pokémon stehen bleiben. Hier. Oh, hier ist Pepix. Geil, schön. Oh, bei meiner Tastatur, ich kenne das, Mozzi. Es ist nicht, weil meine Tasten kaputt sind, sondern ich habe so oft Essensreste hier drin, dass es dann auch so hart ist, wenn ich auf eine Taste klicke und dann macht es so, dann klingt das so knusprig. Und dann muss ich so ein paar Mal draufhauen auf die Taste, damit die Krümeln Meint ihr das ernst? zerbröckeln und ich meine Taste wieder ganz normal nutzen kann. Weil da immer so viele Essensreste drin sind. Ja. Messi, ich. Meint ihr das gerade ernst? Putzt das Zeug mal raus! Ey! Schwein! Ja, aber nein! Drin sind. Ja. Wenn sie so schaut. Messi, Ja. ich liebe dich. Ich will 23 Das Messi. Kinder von dir. Ich will jetzt von dir in diese Hütte da drüben gerissen Schau, und der hat so einen Gallobart. ausgezogen werden. Ja, was? Ich habe wieder gar nicht zugelassen, oder? Ich war völlig abgelenkt gewesen vom Bart. Messi, ich liebe dich. Ich will 23 Kinder von dir. Ich will jetzt 23. von dir in diese Hütte da drüben gerissen und ausgezogen werden. Das ist Interessant. beschämend, oder? Fühlst du dich einsam? Abonniere meinen OnlyFans. #GibMirGeld! Was ist? Was hat er da wieder gespielt? Liken. Ja. Der Flipper. Fick die Mann. It's short. Fetzen aber. Game, guys. Be honest. Das haben einfach gefühlt alle gespielt, oder? Gott, der Ausser macht der den gleichen Bounce. Sound wie ich, wenn ich Angst habe. Mal Unboxing auf TikTok. Okay, so macht man Unboxing. Ja, Was haben sie da? Was haben sie da für Loot? Gar nicht ausgepackt, doch, klopft einfach drauf. Nee, ASMR. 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 Wirklich, das regt mich auch immer so auf, wenn sie damit so draufkläpfeln und so. Holländisch. Holländisch, ja. Neiche, neiche. Ich kann nur neiche. Neiche heisst, glaub, neun. Neun! Nee, JPEGs, also nee. Er ist ein Nee. Idiot! Raus mit dir. Du hast kein Ticket. Raus mit dir. Raus mit dir. Geh nach Hause. Das ist auch wieder das Arbeitest du für- Gewaltsspiel, Ach so, du oder? arbeitest Was ist für das? mich. Water Park Simulator oder so. Ich habe wieder nicht gelesen, was sie sagt. Raus mit dir. Geh nach Hause. Arbeitest du für mich? Ach so, du arbeitest für mich. Okay. Ey, wie der Große legt die Hälfte seiner Aale als Tribut an. Mögen deine Flüsse immer klares Wasser führen. Ja. Möge dies Pipi immer geil sein. Ja, aber nicht zu dunkel, gell? Schön hellgel ist besser, oder? Genug trinken, Chat. Gel sein. Was? Oh, Entschuldigung. Hey, komm! Hey! Stell mal los! Jetzt bin ich Jetzt wird geschossen, oder? Was ist da los? Oh, Entschuldigung, Troy! Der Troy jetzt einfach schon verwünscht hinten. One eternity later. Das artet damit aus. Jo, wie geil hat das jetzt ausgesehen? One eternity later. Dein Geld liegt da, Julio. Unbremst, weißt du? Unbremst. Wie geil hat das jetzt ausgesehen, Mann? I think this Lit. one is hard. Okay. I got attacked. Einfach Minus verloren gegen das Blatt Papier. Nicke TV. Hey, Will, sagen Sie, schleift es eigentlich? Ich liebe meine 5000 Sammlung von My Little Horses. Und zwar Creator Lounge. Geht doch da mal reinschauen. Da seht Oh, dort ihr, sieht man noch den Baum. Könnt ihr weitere Creators entdecken. Ihr habt einen Link auf Swiss Twitch Clips Discord von twitch.ch. Genau, geht doch da mal reinschauen. Ah ja, okay, dort, wo du jetzt bist. Könnt ihr reinschauen. Alter, hör auf. Ey, du bist so ein Ehrenloser! Yes! So ein Wichser. Fick dich, Mann! Aber geil, oder? Sie sieht nur Möpse und bounce natürlich ab. Geil. Wieso? Sie sehen nur Möpse und ich sehe nur Schwänze. Boah, guck mal, wie breit deiner ist. Und meiner so ganz. Und was habe ich jetzt da verloren in dem Video? Komm nicht raus. Sie sieht nur Möpse und bounce natürlich ab. Ah, er reactet da. Wieso? Sie sehen nur Möpse. Das ist eine Reaction von der Reaction, oder? Jetzt. Eine Reaction von der Reaction von der Reaction. Oder was? Und ich sehe nur Schwänze. Ein Schwänz. Boah, guck mal, wie breit deiner ist. Und meiner so ganz schmal. Wer würde gerne noch ein bisschen wichsen, oder? Ja, genau, so mache ich das auch. Das ist die Bewegung, die ich einmal mache. Off-Stream. What? Wie geht das genau, Troy? Nein, ich laufe wirklich nackt. So Blut. Blut. Füdli Blut. Nacktmensch. Ich habe noch ein neues Loch gefunden. Ich mache auch noch gerne andere Sachen mit deinem Nougat-Stern. Was? Du kannst aber so gut so rundum rauf rein. So, weißt du, so wie so eine Schraube. Er war plötzlich in mir. Hey, ich bin manchmal so ein Mongo. Was habe ich da gemacht? Also, aber das ist wieder sehr lustig, da muss ich ehrlich sein. Im Bett liegen. Nein, ich schlafe wirklich nackt. So Blut. Blut, Im Bett liegen. Blut, Lulena, ja. Ich habe noch ein neues Loch gefunden. Ich mache auch noch gerne andere Sachen mit deinem Nougat-Stern. Was? Du kannst aber so gut so rundum Was? rauf rein. So, weißt du, so wie so eine Schraube. Er war plötzlich in mir. Was? Nur wer schreit, hat Spaß. Bin da hier immer ein bisschen vorsichtig, nicht, dass da Das hast du schon mal plötzlich ein gebraucht, oder? Ivalisch. Gott! Warum sagst du es noch? Ich kann böse gucken. Wenn ich wirklich böse bin, dann gucke ich. Seht die aus? Dann gucke ich so. Hat schon ganz kurz ein bisschen gefürchtig ausgesehen. Anwesend. Na dann. Let's go. Ah. Moni. Come on! Ja, der plätschert schon. Der ist ja kein Gamer, oder? Kleiner Denkanstoß. Wenn du schon weißt, dass du scheiße bist, dass du ein Arschloch bist, dann kannst du es doch ändern. Anstatt einfach weitermachen. Simple as that, oder? Was spiele ich da, Mann? Ja, das frage ich mich auch, Fired. Das frage ich mich auch. Der Lama schreibt mir jetzt wieder. Oh, der. Ja, aber hey, Stopp. Ich das ist will nicht gespielt, oder? spielen. Chat, das ist gespielt. Oh, der. Das ist Stopp. gespielt. Ich will das nicht spielen. Nalani, schlecht geschauspielert. Stopp. Ich will das nicht spielen. Gar kein Bock. Wir sind tiefenentspannt. Das ist so ein hure Wichser-Game, Mann. Ganz entspannt. Ich brauch meine Muschmusch. Ich sehe. Oh, das habe ich geliebt von Wullen. Eben, wie sieht der Arti da aus? Ich brauch meine Völlig zerstört, oder? Angeleckt. Angeleckt. Okay, we are totally not getting Ein Point Hope Schwein. anymore. If we are getting Point Hope, I'm gonna uninstall this game. Ja, hast du nicht gemacht dann, gell? Look at that band, man. Look. Wenn ich laufe, macht die Haare so. In Jockel. Okay. Gutes Game, hä? Ist halt ein gutes Game. Oh. Ihr Idioten! They'll never know. How would they know? Sound. Du hast den Bär noch ausgraben, Mann. Atomfall! Oh my God! Ja. Falls uns das Video gefällt, vergesst nicht zu abonnieren, like, kommentieren und folgen. What? That's it? Tschüss. Hey, bleibt gesund. Habt Sorge zu euch. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye. Ade. Ciao, Mann. Ciao, du Sau. Partner, hä? Ja, ist halt zu kurz, oder? Ist halt einfach zu kurz. Aber jetzt habe ich es gut ein bisschen rausgezögert, oder? Jetzt habe ich es ein bisschen länger gemacht. Extra. Wie sich JT. Abgespissen mit so wenig. Immer weniger. Hä? Immer einfach weniger. Mehr zahlen, immer teurer, aber immer weniger bekommen. Mann. Ja, wir liken es trotzdem. Wir schreiben da noch etwas. Mach nie mehr. Güss, güss. Gut, das ist lange, das ist gut. Das ist gut. Abschicken, geliked haben wir. Wenn wir jetzt gamen, ja, wir kommen. Ich komme. Danke für die Reaction, Franz. Danke fürs Video. Ist gut. Sind ihr zufrieden? Was sagt ihr? Wie haben Sie es gefunden?